So, meine Lieben, jetzt geht's um den Song Love You Till the End von den, oder von The Pogues, heißen die, glaube ich. Weiß ich gar nicht genau. Cup haben wir auf dem zweiten Bund. Der Song ist super easy. Ich werde euch das gleich wieder verlinken, weil ich keine Lust habe, die ganzen Griffe aufzuschreiben. Aber im Großen und Ganzen besteht der Song nur aus A, D und I. Und auch ein super easy Strumming eigentlich. Singen kann ich das nicht, tut mir leid. Oder vielleicht zum Glück für eure Ohren. Ich kann das ja hier schon mal kopieren, den Link. Ich weiß, viele von euch finden das ätzend mit dem Link, aber irgendwie sehe ich das auch nicht ein, da jetzt alle Griffe rauszuschreiben. Ich finde das so besser. Dann ist der Text gleich darunter, könnt ihr gleich mitsingen. So, fangen wir an. Also, das Intro besteht nur aus D und A im Wechsel, viermal glaube ich. Und dann fangt ihr an mit A und dann D, A, D, A, D, A, D. Das ist das Intro. Strumming habe ich das hier genommen. Down, up, down, up, up, down, up, up, down, up, up, down, up. Einmal pro Griff. Down, up, down, up, up, down, up, up, down, up, up, down, up, down, up, down, up, up, down, up, up, down, up. Das ist schon das Intro. Das ist auch der Anfang von der Strophe und zwar 1, 2, 2 Mal spielt ihr das. A, D, A, D. Dann kommt E, D, A, E, D. Und das ist dann ungefähr so. Ich mache das ohne Text. Also nochmal. D, A, war immer eine Länge, diese Griffe, außer beim, wie soll ich das jetzt sagen? Also ihr spielt A, D, A, D, immer eine Länge. Dann spielt ihr E auch noch eine Länge. Und jetzt beim D und A teilt ihr das auf. Dann macht ihr nur halbe Länge. Dann beim E wieder komplett. Und dann beim D, zum Schluss das D, wieder eine Länge. Okay? Also A, dann D, Solo, A, D, A, D, Solo. Dann kommt die nächste Strophe. Ja, warte mal ganz kurz. Irgendwie. D, E, D, A, D. I love you till the end kommt hier jetzt noch bei der Strophe dahinter. I love you till the end. Ich bitte dann nochmal A und D. Ihr seht das ja gleich selber. Dann kommt ganz viel A, D im Wechsel Solo. Ja. Also immer das komplette Strumming, abgesehen von dieser einen Stelle. Da wird das aufgeteilt. Und nur die Hälfte gespielt. Ich würde das wieder anders drummen. Aber wohl das. Ja, mehr gibt es zu dem Song eigentlich nicht zu sagen. Das Drumming schreibe ich euch gleich in die Box. Und dann ist es ja immer nur A, D, A, D, E, D, A, E, D, A und so weiter. Kann man nicht viel verkehrt machen. So, viel Spaß damit. Adios.